Ah, ich habe Sie schon erwartet, der amerikanische Agent. Bitte sagen Sie mir, dass Sie nicht auch hier sind, um Panau sein schwarzes Gold zu stehlen. Öl. Ich hätte es wissen müssen. Es geht immer um dieses verdammte Öl. Öl, ah. Die größten Ölreserven der Erde. Bald werde ich die ganze Welt kontrollieren. Oh nein, kleiner Mann. Nicht, wenn ich es verhindern kann. Oh, Scheiße. Sieh, Panay, sie haben mir das Einzige genommen, was ich je geliebt habe. Und jetzt, wo Jay tot ist, sterben wir gemeinsam. Idiot! Schwachkopf! Bleiben Sie sofort stehen! Weg mit der Granate! Werfen Sie sie weg! Mierda. Ach ja, Jade lebt noch. Sie lässt ihnen ausrichten, dass sie sie nie wieder sehen will. Wir haben Sichtkontakt. Erbitte Verstärkung. Sichtkontakt, wo ich mein Bollerwagen? Den hab ich selbstverständlich verloren, gell? Diese Penner. Oh, Scheiße. Hey, du geiler Heli, wo bist denn? Leute, das machen wir so. Machen wir gleich. Gleich, danke. Was ist denn du? Pech für dich, Compadre. Öffnen Sie das Mundtor mit dem Schaltfeld in der Mitte der Kuppel und verschwinden Sie. Die Konsole hacken. Scheiße. Die Konsole, wo ist die? Da unten. Oh Gott. Komm, ich steig aus. Oh, Heilung, ich komme. Du, geh wieder, du. Granate! Leg das um. Was sagt er zu Ende? Warum? Geht jetzt richtig los? Hey Mann, suchst du mich? Und er fand die Kugeln im Leib. Also unten bin ich, gell? Man müsste den Scheißdreck gerade noch hacken. Die Kuppel ist auf Selbstzerstörung eingestellt. An alle Mitarbeiter, bitte verlassen Sie das Gebäude. Verlassen Sie die Kuppel. Selbstzerstörungssequenz initialisiert. Bitte verlassen Sie das Gebäude. Die Anlage zerstört sich selbst. Renn, ich bin fort. Bin ein bissel knapp da. Alter. War eine knappe Kiste, oder? Aber so schlimm war der Bossfight gar nicht. Weißt du, es wäre echt nett gewesen, wenn du mir höflicherweise ein paar Infos gegeben hättest. Man erfährt immer nur das Nötigste, Kleiner, das weißt du doch. Ich hätte dich im Dschungel töten sollen. Und dir dieses saftige Schwein entgehen lassen? Das wäre schön blöd gewesen. Jetzt, wo Panay tot ist, haben wir das Öl und ich kann wieder kochen. Tut mir leid, aber für Höflichkeiten bleibt keine Zeit. Das Land steht zum Verkauf und die Tanker der Supermächte sind schon unterwegs. Gott verdammt! Dann muss das Grillfest wohl warten. Ich hoffe, du bist jetzt nicht sauer, Junge. Nein, aber denk dran, wenn dein Arsch in der Schusslinie ist. Ja, klar, Rico. Kümmere du dich weiter um das Geballere und die Frauen und überlass mir die Spionage. Dann werden wir das Kind schon schaukeln. Schützen und überleben ist die Devise, Jungs. Chinesische, japanische und russische Tanker sind unterwegs hierher. Und alle wollen sie das Öl für sich. Uncle Sam schickt Verstärkung von jedem verdammten Atoll im Südpazifik. Ich will, dass du das Gebiet per Helikopter überwachst und alle Nicht-Amerikaner erledigst, die ihre Nasen in unsere Angelegenheiten stecken. Eine gerechte Sache. 100 Dammer. Wir haben die Koordinaten des Ölfeldes. Du sicherst nur die Umgebung und wartest auf Unterstützung. Ja, Kumpel, warte mal. Oh, meinst du nicht, dass sie was dagegen haben, wenn wir ihre Tanker versenken? Mann, die sind offiziell gar nicht hier. Genau wie wir, Kumpel. Abgesehen davon, du willst doch nicht, dass die Kommunisten das ganze Öl kriegen, oder? Na, Politik war noch nie so mein Ding. Die Amis un ihr Öl, gell? Typisch. Jawohl. Mit MG un Raketen geht des schon mal. Da hat des Ölfeld in Schutt un Asche liegen. Hör mal, Kumpel. Wir haben an dem Ölfeld eine erhöhte Radioaktivität. Sieh dir das lieber mal an. Na super. Eine erhöhte Radioaktivität, warum? Geht aber so. Oh Gott, was haben sie noch? Das ist dieses verdammte Atom-U-Boot. Jesus, Maria und Josef. Dein Vogel hält gegen das U-Boot nicht lange durch, Junge. Geh lieber runter. Rakete gestartet! Rakete, oh. Warte mal, die schießen doch schon. Und, was haben wir da? Du musst da irgendwie rein. Oh Baby, jetzt bin ich Luft. Und die Sache stinkt. Oder strahlt, je nachdem. Alter, den Deppen dreh ich aus. Noch gekonnter Manier, gell? Ich nehme keine Anhalter mit. Jawohl, Mann. Und was sagt jetzt? Pulverisiert, oder? Nach Art des Hauses. Aber den Heli, den brauch ich nochmal. Und was ist nur so? Sind die Deppen? Wird ausgeballert. Und? Jeder zufrieden? Oder? Muss einmal. Ich mein, zufriedene Kunden sind die besten Kunden. Dort einen riesen Ballermann. Das war mein Heli. Dieses billige Klump. So, Energy. Heben wir mal auf, gell? Also, wenn mi fragt, dann gibt en Bossfight. Moni Energy, Munition. Das stimmt meistens. Kuckuck. Mit der Panay. Ja, lebt die Sau immer noch. Präsident Panay. Sie müssten eigentlich tot sein. Sie vergessen, dass ich unbesiegbar bin. Vor allem jetzt, wo ich alles und jeden mit einem einzigen Knopfdruck vernichten kann. Ach ja? Können Sie Ihre Knöpfe etwa auch mit gebrochenen Fingern drücken? Sie wären überrascht, wie gut ich das kann. Und jetzt sterben Sie. Buam un Madels, Bossfight. Ich glaab, das kann der letzte sei. Eine heiße Nummer. Sie können nicht gewinnen! Baby Panay. Grad diesen Deppen ummeballern. Alter. Was hat dann schluckt, ja? Der ballert durch so. Da hat er eine Bombe. Hammer gleich. Ah, warte mal. Dieser Depp, schön. Verdammter Hurensohn! Kriech in dein Loch zurück! Brennt die Hose ja nicht, oder? Aber das hat was gebracht. Ja gut, heftig. Und so ballern. Wenn du triffst. Hässlicher Yankee, ich bring dich um! Ey, fix. Und? Ich hab ihn zerlümmelt. Aber ich weiß nicht. Sie können nicht gewinnen! Und jetzt nicht grad die treffe lassen. Oh, Kumpel, gib mir jetzt. So, wer ballert da mit? Also, Affe ist nicht drin. Sie können nicht gewinnen! Und wir gewinnen doch irgendwann. Ja, Mann, wird das ummachen. Verdammter Hurensohn! Kriech in dein Loch zurück! Hässlicher Yankee, ich bring dich um! Alter, sind die hier? Passt, oder? Allerdings brauch ich die Munition. Du stinkst nach Scheiße! Arschloch! Aber Bums, war gut. Die Sau is hie. Denken Sie, Sie haben gewonnen? Das würde ich so sagen, ja. Dann verrate ich Ihnen etwas. Ich habe vier scharfe Atomraketen. Falls die Chinesen, Russen oder Japaner also Ärger machen, tja, dann habe ich eine kleine Überraschung für Sie. Und die vierte? Was denken Sie? Die ist natürlich auf das größte Krebsgeschwür der Erde gerichtet. Amerika. Also, Panau, und damit empfehle ich mich. Ich sagte doch, ich bin unbesiegbar! Oh Gott. Baby wird niemals zulassen, dass du die Zielcomputer der Raketen hackst. Leg ihn um! Deaktivieren, das is aa noch. Sie hatten Glück! Gut gemacht, Rico. Also, ohne sie. Die war für China bestimmt. Sie hatten nur Glück! Nix Glück. Du hast es geschafft. Gut für Russland. Oh, aber schlecht für Onkel Sheldon. Vaquero, ich bin unsterblich! Klasse! Die Japaner schulden dir jetzt was. Dafür lasse ich sie auspeitschen. Ich werde ihnen die Haut abziehen und sie an einen Baum nageln. Ihre Schmerzen werden Geschichte schreiben. Wie es aussieht, werden Sie bald viel Zeit mit Ihrem geliebten Öl verbringen. Neues Ziel erfasst. Was machen Sie denn da mit dem Lenksystem? Oh, ich nehme nur ein paar Änderungen vor. Ja, Mann. Der Freiflug zur Hölle. Also, eigschlagen hat's. Und bei der Sau bin ich aa schun praktisch. Warum hast du das Ölfeld eigentlich gesprengt, Kumpel? Hast du den Verstand verloren? Die Beute unserer kleinen Revolution, dieser fossile Schlamm, hätte einen Weltkrieg ausgelöst. Und weißt du was, Sheldon? Ich hab keine Lust auf eine Apokalypse, nur damit irgendein Fettsack in Washington mit seinem SUV in die Berge fahren kann. Ich fürchte, die Agentur sieht das ein bisschen anders. Hast du eine Ahnung, was das Öl wert war? Sicher. Aber nicht genug, um dafür zu sterben. Hossa, Rico, das ist ein verdammt gutes Argument. Vermutlich. Und es muss ja keiner wissen. Man erfährt schließlich immer nur das Nötigste, oder? Stimmt. Hätte ich wissen müssen. Aber was wird aus Panau? Tja, nachdem das Öl futsch ist, haben alle anderen das Interesse verloren. Panau bekommt einen USA-freundlichen Präsidenten und wir behalten den Fuß in der Tür nach Südostasien. Der Heimat der besten Barbecues der ostindischen Inseln. Hossa! Auf eine bessere Zukunft! Cheers, Leute! Auf eine bessere Zukunft! Aber Sheldon hat's doch wieder gleich. Ich krieg die zwo Puppen. Scorpio's here, the agent on the rise. Cleaning up Panau, cutting all ties. Enemies beware, he's on the attack.